ungefähr. Hey Finja, du sollst doch hier sitzen. Ja, wie spät haben wir es jetzt eigentlich? 23 Uhr? Was? Da war eine Fledermaus. Was hast du gesagt? Wie spät wir es jetzt haben? 23 Uhr, glaube ich. 23:02 Uhr. Welche Gartenpapa? Lecker. Inga. Ejo. Ja, Marke für dich. Nee, weitergehen an Und Lina. jetzt für Lina. Nein, für mich. Ja. Ich hab's mir. Weiter für dir. Für dir. Jetzt für mich. Genau. Ah, das ist schön sauer. Tanja, du stehst in Wärme. Dann gehen wir etwas. Da. Gehen wir nach da, Svenja, Robin. Svenja, ich geb dir Okay. Kein Ding. Mir ist total egal, zwingt Svenja. Und Lina. Oh, warte. Meiner. Hier, Svenja. Nein, nicht vor mir.